Gibt's feinen Hummus und einen Bonus. Viel Spaß. Hummus. Hummus mit Kichererbsen und Tahini für den richtigen Hummusgeschmack, Olivenöl, Zitrone, verschiedene Gewürze. Dann machen wir drei verschiedene Hummus. Also wir werden den ganz klassischen Hummus machen. Nachher geben wir noch eine mit ein bisschen Randen, eine andere mit ein bisschen Avocado. Granatäpfel gibt noch so einen Charme oben drauf. Und so machen wir drei verschiedene Hummus. Fantastisch. Heute. Ich bin gespannt. Nehmen wir hier Kichererbsen. Habe hier schon einen Saft von einer halben Zitrone gehabt. Jetzt ein bisschen Tahini. Da würde ich jetzt schon mal mit ein bisschen Herdöpfelgewürz geben, ein bisschen Paprika, Steakhouse-Pfeffer und ich mache ein bisschen Kreuzkümmel drauf. Da geben wir gleich das Olivenöl dazu, dann lässt sich auch einfacher und besser pürieren. Gebe ich aber noch ein bisschen Frische von der Zitrone. Hier habe ich quasi schon eine fertige Hummus. Also die Basis mache ich einmal mit dem Avocado. Ich nehme da ein bisschen von der Hummus und dann kann ich das einfach wieder mischen. Ein bisschen Schnittlauch, noch ein bisschen Peterli, auch für diese da. Also hier gebe ich noch ein bisschen Steakhouse-Pfeffer. Nehme noch Herdöpfelgewürz. Alles gut durchmischen. Erst ist fertig. Wenn man so kauft und wenn man selber kocht, gibt immer so ein bisschen Saft drin. Das nehmen wir gern. Und wir haben je alle Zutaten schon hier für eine feine, schnelle Randensalat. Eine Bonus für die Rezept. Nehmen wir nur kurz die Schale hier weg. Nehmen wir ein bisschen jetzt von dem Hummus hier, also die Basis. Dann gebe ich hier nur ein bisschen Paprika. Dann gebe ich noch ein bisschen Randenstücke dazu. Und da wird wieder püriert. Ein bisschen Zitrone noch. Aber fertig ist der zweite. Und jetzt haben wir das dritte Hummus. Das ist ein einfacher Hummus. Wir geben noch ein bisschen Tahini dazu. Gut rühren. Und der letzte Schliff kommt erst in den Schüssel hier rein. Verteilen, also wirklich nach unten drücken. Und machen wir so eine kleine Wanne in der Mitte. Mache ich noch ein bisschen Olivenöl, bisschen Paprika und Kreuzkümmel, ein bisschen Granatäpfel. Wir hätten schon mal drei verschiedene Hummus. Dann schneide ich den Rand so in dünne Streifchen. Olivenöl, Zitronensaft, mache noch ein bisschen Kreuzkümmel. Randen ist leicht süßlich, machen wir Herdöpfelgewürz. Ein bisschen Steakhouse-Pfeffer haben wir noch. Und nehmen wir noch ein bisschen Peterli. Und so haben wir alles. Die versprochenen drei Hummus und dazu noch eine Randensalat. Und jetzt müssen wir nur noch probieren. Sehr ausgewogen. Kann sein, da hat ein Spürchen Herdöpfelgewürz drin. Ja, das hat Herdöpfelgewürz drin und ein Avocado. Sehr fein. Und jetzt Mach ich probieren das wir noch für den den. Salat nachher? Der ist schön von der Farbe. Ja. Das ist jetzt der Passt zu mit den Randen. Pool, ja? Mhm. Habe ich extra so. Ja. Ganz anders, ein bisschen schärfer. Genau. Das ist der ganz klassisch eigentlich. Das ist der normale. Ja, das ist der normale, der einfach Standard. mit Herdöpfelgewürz und Ah, ein bisschen Paprika. Also, gleich wieder speziell. Aber auch der und sieht mega schön aus, die Granatäpfelkerne. Willst du den Randensalat auch probieren? Selbstverständlich. Oh, schön. Schau mal, frische Rütte drin. Genau. Und natürlich wunderschön geschnitten, wie gewohnt. Mal, so ist gut. Fantastisch. Standes. Gut. Sehr fein. Danke Freue mich. vielmals. Super, gerne.